K.I. Pudding ist zu liebmütig irgendwie. Ich glaube, wir sind nicht verdient. Liebmütig, das ist kein Wort. Niemals. Was du im Spiel mit einem Individuum veranstaltet. Ich bin so liebmütig, Fustace. Hast du Geld? Ich geb hätte Geld und dann... Oh nein! Oh mein Gott, oh mein Gott, K.I. Pudding, du absolute Legende! Nein! Ich bin so liebmütig.